Richtig habe ich vor dem Haus den Michael getroffen. Der ist nicht Deutscher. Der Michael kennt man Zentrum als elender Klagitätsch. Und Grütz hat er auch nicht gerade grandig. Heuer hat uns der Beisswind und der Galgenbeiss gehörig geteufelt, hat der Michael gepätzget. Im Jänner ist alles geweissget dahergekommen, im Horner hat der Schnee ums Verroden nicht wollen schweinen, ein hart hölziger Winter war. Lodo! Der Michael hat auf seine Jalousie gewiesen. Der Florgi hat meine Fehläden geschändet. Das war bei mir eigentlich nicht der Wind. Habe ich gespaniefelt. Der Michael ist ein Krümispalter und ein Kreidensager. Dem seine Fehläden vor den Läufterli sind schon längst pechig und in tausend Spikeli verheit. Hundemalefiz, hat der Michael gejammert. Mir hat's genug Kuhnägelt. Gar Gofen haben fürchtig herhündelt und bei der Mutter sind die Prästen in den Knöden und Gesüchte noch is noch ärger geworden. Der Michael hat zwei Hunde. Die haben sich in einem Dreckgunten gewahlet. Der Michael hat gefustet. Der Bella und der Perry haben alle beim Beilüpfen gejauselt vor Kälte und die Kegel sind hinter dem Bodex eingefroren. Am figelantischen Bäri mit den geschmützigsten Bottinen hat der Beisswind das Parapluie zu Hudeln und das Fetzen verschränzt und gar der Balz, der Händeli-Reiber, ist nicht mehr nur spazifi zottelt, sondern ist gäch heimzu vor Kust gewedelt. Der Michael und der Balz haben eben eine Pike aufeinander. Die haben Kritz. Einer will den anderen beständig beluchsen und sie würden einander am liebsten murixeln. Da hat er recht gehabt, der Michael. Heuer haben die Mannen auf der Pintenkehr eher ein Wurmet aus der Budelle gehäuschet oder etwas Brennts statt einem Bierli. Auch der Poppelkräh und das Eikerli in der Tandli sind der Fangs runtergehabert gsi. Das Brüsch und das Hebheu haben unter dem Schnee heimlich gelanget, dass das Haustag nähet. Von dem hart beizigen Winter hat das letzte Moment alles den Gnügeler bekommen. Ich will aber hier nicht wettern und morzgen. Hört, das Köhlerli giegset schon im Baum. Die Dampfbeizgi grübelt im Tannenkreis nach Brosmen und die Katze jügelt munzige Zizibüsi. Es kommen die Pusperen Kügel aus dem Küngelgüffi. Ein Tschuppele Meitschli giggelt vor der G'fätterli-Schule. Gleich können sie Parfis rumstrielen und Zäupfe blöterle. Die strabligen Rudiböcke können das Ritalin in den Kommodendrucken verschoppen und Feuer Überstellung tun. Die ungewändten Panduren können sich auf der Matte roden, bis nicht zwirbelig wird. Alles ist gut beieinander. Die Jungmannschaft holt nur für die extra verschränzten Jeans aus dem Gänterli, verzuselt die Haare mit Fleiss. Es geht zu kilt. Weibli und Männli gelustet's, zu Karikesperle, zu karisieren, zu schätzeln. Musst nur lustern. Hörst es Flamäuserle, bambuschieren und bibäbele. Kommt, wir nehmen das Schwebelpfeifli und spielen ein grüniges Liedli. Ich habe Appetit auf Figelanz, auf Trümmel und Trümpi, auf Trompeten und Gugi, auf Bödeln, Trüllen und Juchzgen. Ich habe Lust auf Zirpeln, Zirlen und Tirlen und Friegeln und Kläffeln, auf Gaudium, Dampf und Champis. Kommt, wir wollen im Feisteren den Stegenlähne nachher raufhoppen und von oben runter gewunderfitzig über das Palüsterli-Geländer lustern und nicht sie spienzeln. Der Michael aber, der mudrige Gackelari, der kann mir an eist die Heime versuren.